Auf einem Schiff, auf dem ich fuhr, da lief was grässlich schief. Ein Flaschenzug im Tagewerk hat fürchterlich gequietscht. Das hat des Käpt'n Schlaf gestört, er schrie mit rotem Kopf. Backtas in die Wand hin rauf und öl den Tallienblock. Ich bin dann so die Leinen hoch und hab wie kommandiert, den Tallienblock verschwenderisch mit Schweinefett geschmiert. So glitschig wie er danach war, rutscht er mir plötzlich weg. Und fiel gut 30 Meter tief hin und auf das Deck. Komm her, komm her an, Kamerad, und dann spendier mir noch nen Rock. Und ich erzähl dir die Geschichte von meinem Tallienblock.